Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Green Hell mit dem Mando. Hallo, Kameraden, ich bin stets zu Diensten. Grüß Gott, Herr Mando. Entschuldigung, ich Was sind die Aufgaben für den heutigen Tag? Ich weiß es noch nicht. Warten Sie noch kurz, bleiben Sie hier. Ich weiß. Bleiben Sie hier. Dazu. Ich hab gesagt, ich brauch di net dazu. Gut, dann kriegst du halt das net. Was denn? Da geh her. Beziehungsweise, wart, ich geh mit in die Richtung. Weil ich möcht da ein bissel erkunden. Bleib mal kurz stehen, alla. Ich steh eh schon. Hinter dir liegt was. Guten Hunger. Ein Stock. Da. Eine Honigwabe? Ja. Was bringt denn die? Geistige Gesundheit. Haben wir ja vor kurzem in der Folge mal gehabt. Sehr viel geistige Gesundheit. Dann wieder laufen. Ah, tote Riesenkröte, den nehm ich schon mit. Beruhigenden, reich an Kohlenhydraten. Yes, deswegen für geistige Gesundheit gut und dadurch, dass du krank warst, hast du voll geistige Gesundheit verloren. Muss ich a Holzscheit zusammenhauen oder sammeln? Na, Holzscheit holzt länger wie normales Holz. Ich brauch a Feuerbrett. Zusammenhauen. Einmal draufhauen normalerweise. Ja, aber Feuerbrett, ich hab's gesammelt. Ach so, okay. Sorry. Hätt ich da schon wieder zu vermasselt. Ja, da eh net traut. Ich wollt nur schauen, was du für a Antwort gibst, weil das andere mach ich dann. Hi, Manuel. Und hat funktioniert. Das war so gemein zu mir. Na, das war net gemein. Das is a Fähigkeit von dir, das, was du sagst, einfach das Gegenteil machen. Ab und zu geht's gut. Ja, ab und zu aber net. Ab und zu vielleicht auch net so. Nee, nee. Ich bin wieder bei dem alten Lager. Oh Gott, ich hab en Egel. A Käfigfalle? Ja, die hab ich grad entdeckt. Ah, ja. Weil die abbau. Na. Da war Kröte drin. Wahrscheinlich für die Ureinwohner, die wo da schon da waren. Ja, Lagerkiste hergestellt. Ich hab mei Lagerkiste endlich. Herzlichen Glückwunsch, Mando. Ja, noch ein paar kleine Stöcker gefunden. Untersuchen. Da is noch was. Ah, ich hab die Zeremonieschüssel gefunden, da wo wir später mal den Ayuwoki da zusammenbauen müssen. Aha, aha. Was schon für eine Story? Alter, ja, fünf Egel. Da war eine Schlange, das find ich nicht so geil. Brauch grad Fett. Ich komm mal nach Hause. Mann, du, da is ganz schön finster. Für Fett hab ich dabei. Ich schlaf noch mal Runden. Yes. Unbekannter Pilz, nehmen wir mit. Sehr geehrter lieber Herr Mando. Ja, was ist los? Ich habe eine Kiste gebaut. Was ist das nächste Ziel, was wir uns annehmen werden? Zum Bauen nach der Kiste. Gibt verschiedenste Sachen. Vielleicht ein Getränkeautomaten. Ich hätt jetzt eher gesagt, ein Lager für Holz oder Stein oder sowas. Ach so. Ich tu die Honigwabe in unser Kisten, weil die hat kein Verfallsdatum. Okay. Genauso wie Sachen, die wo kein Verfallsdatum haben. Ah ja, Blutegel. Das is not so nice. Hallo, Blutegel. Hallo, wo seid ihr? Da eins. Alles voller Blutegel. Okay. Das macht Spaß. So, als nächstes, ich hab zwei Riesenkrötenfleischteilchen, die können wir jetzt gerne mal braten. Was brauchst du, Protein oder Fett? Fett. Dann schaust du mal ganz kurz hinter dich. Kannst du haben. Liane nehmen wir wieder ein paar mit. Also kommen in die Kisten größtenteils Sachen, die man länger lagern kennen, sag ich das richtig? Yep. Es ist so finster. Ich kenne mich nicht aus. Aus die Maus. Es ist so finster. So. Duckeli, duckeli. Kommt das dann mal her. Ich bemüh mich jetzt einmal um ein Steinlager, glaub ich. Oder was haben wir denn sonst noch für Errungenschaften? Oh, keine Ahnung. Lagerkiste haben wir schon gemacht, damit kann man noch Wände erstellen. Ich kann aber noch eine bauen, also das war jetzt nicht das Problem. Und wie war's denn mit einem Lehmkohleofen? Was bringt uns der? Das weiß ich noch nicht so genau. Hey, ich hab alles zusammengegossen. Brauchst du was? Grad im Moment? Na. Nee. Fette dann irgendwann morgen, aber. Nimm dir das Fleisch da noch. Ja. Fette morgen irgendwann. Oh oh. Was denn? Mann, du? Ja. Iss dei Pekari-Fleisch. Warum? 60 Proteine, 16 Fett, 15 Energie. Rentiert sich das bei mir? Ja, rentiert sich schon. Okay, nice. Boah, leck mich am Arsch. Also meine Proteine han fast voll. Okay, weißt du, was unser nächstes Ziel ist? Bogen und Pfeile. Ja, müssen wir irgendwie mit Federn machen. Ich hab en Haufen Federn, so um die 20 Stück. Was? Ja. Wo sind die her? Ja, ich hab in der Zwischenzeit, also ich hab die letzten Folgen einige Vögel getötet. Also Pfeile kann man machen. Hast du einen Bogen? Du hast doch den von dem einen Dude, den was gekillt hast, gell? Einen Bogen kannst du so leicht herstellen. Ja, hab ich mich noch nicht befasst damit, ehrlich gesagt. Ich hab 19 Federn. Wie stellt man denn Pfeile her? Mal gucken. Bogen mit einem langen Stock und einem Seil. Langer Stock und Seil. Und Pfeile brauchst zwei Federn und einen kleinen Stock. Langer Stock und Seil. Gut, dann hab ich einen Bogen. Kurzer Stock und Feder, hast du gesagt. Was ist ein Lehmkohleofen? Der Kohleofen, oder? Ich glaub, du kannst brennen. Du kannst einen Kohleofen machen. Gibt's eigentlich am Boden? Was hast du jetzt gesagt für einen Pfeil? Feder, kleiner Stock und? Feder. Zweimal Feder. Zwei Feder, ah, okay. Gut. Ich hab jetzt acht Pfeile herstellen können. Magst du auch noch welche? Vier oder so? Ja, mir ist so ein Ding. Ah, das ist schon aber auch mal so Setzkasten anbauen. Dass man Pflanzen selber anbauen kann. Die bauen so einen Lehmkohle-Holzofen, whatever. Da liegen vier Pfeile vor mir. Platz schaffen. Bau aber da nicht alles zu, dass wir noch ein wenig, weißt schon, in die Weite kommen. Bau noch da hin. Denkst du schon an die Pfeile? Ja. Nicht, dass die untergängen. Nein, nein. Keine Panik. Hier. Ui, das ist so voll. Ja, vier Stück hab ich für die über. Jetzt hab ich einen großen Stor. Ich hätt dann noch zwei Coconuts. Gut. War der jetzt im Bogen ausgerüstet? Okay. Gut, bei der Finstern brauchst du nicht jagen, gell, das ist ein Chaos. Wirklich? Schon. So, einen Lehmziegel haben wir noch über. Liane mitnehmen. Liane zwei mitnehmen. Dann nehmen wir noch zwei mit. Weil's grad so schön ist. Hast du jetzt schon wieder meine Nüsse gedroppt? Nein, hat sie nicht. Das ist schade. Apfelschnecken nehmen wir mit. Die sind nie verkehrt. Hat der Mann du mal gesagt. Palmblatt. Mando, was machst du? Sammeln. Holz holen. Okay. Da muss ich mal schauen, weil ich glaub, dann kann ich Kohle herstellen. Schlimm is das, ich brauch Lagerfeuerkohle. Schon wieder? Da machst du aber externes Lagerfeuer, das sag ich jetzt schon. Mir lassen mer das so, gell? Nein, mach ich nochmal ein kleines. Ich mach jetzt das da einmal. So, alle Stöcke rein. Das wird gar nicht gelangen. Nicht ganz. So, jetzt. So, Lehmziegelstein. Ich würd mich noch um ein Lager kümmern. Fallen kann man natürlich aufstellen. Bogenfalle, ja, leck mich am Arsch. Werkzeug benutzen, um Glut herzustellen. Hast du noch einen Bohrer? Ja. Kannst mir du da Glut noch mal herstellen? Ja. Aber warte mal. Da geh her, weil ich hab zwei. Ich hab keinen, also, ja, dann tu her. Vor dir. Du, ja, schon Platz dafür. Ups. Es regnet. Ich glaub, das is nicht gut. Grad im Moment zum Feuer anzünden? Ja, wahrscheinlich eher nicht. Brauchen noch ein paar Stöcke. Lehmkohleofen brennt. Nice. Was kannst du jetzt so genau mit dem machen? Ist jetzt noch die Frage, gell? Kohle. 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 So, ich muss mich jetzt einmal waschen. Waschen und auf meine Gesundheit achten. Ich brauch ein bissel Wasser. Das tust du gern. Schaut's mal bei mir aus. Disgusting! Disgusting! Das ist schon wieder das Highlight von dem ganzen Spiel, das Disgusting. Auf jeden Fall. So. Haben wir noch irgendwo was? Ich hör schon wieder Sumseln. Irgendwo sind da schon wieder Bienen. Das dürft schon reichen. Jetzt, wenn ich da Kohle nemm, Kohle kann ich da nicht hernehmen, gell? Für was? Ja. Braucht da Lagerfeuerasche. Ach so, du redst ja so mit dir selber. Ja, ja, ich red immer mit mir selber. Tu ich gern. Ah, merkt man schon, wenn's wieder mal brauchst. Ja, ja, freilich. Stammesfeuer anzünden, Steinhacke. Wo kommen die Bienen schon wieder her? Lehmmischer, Lehmwand, Lehmdach, Lehm mit Aussparung, Lehmeingang, Lehmkaminwand. Aha. Lehmschuppenwand. Okay. Manuel. Was hast du da gebaut? Steinhalterung für große Steine. Da liegen neue. Ja, genau, was ist los? Noch nicht weiter. Was wollt ich dir jetzt fragen? Genau, ich wollt dir das sagen, dass da der Steinehalter ist. Und ich hab noch eine Honigwabe, die hab ich aber auch gleich wieder Kisten weiter. Der braucht relativ viel Platz. Das muss ich jetzt So, ich hätt noch ein Fleisch. Wir könnten eigentlich mal wieder auf Expedition gehen. Ja, ich hab Fleisch, ich hab Pilze. Eigentlich war ich soweit auch ganz zufrieden. Das Einzige, was ich nicht hab, sind Nüsse. Aber das pressiert jetzt auch noch nicht, also. Jetzt die Frage, tun wir das? Sollen wir das die nächste Folge anpacken, meinst du? Ich mag jetzt einmal dahinter zu deinem Stammesding gehen. Da, wo wir hergekommen haben. Da, wo du mal vor der Haustür gestanden bist bei denen. Oh Gott. Komm mal. Ich hör schon singen. Dolch und eine Hacke. Ah! Wo ist er denn? Ah! Wo ist er denn? Ich hör nur Schreien über mir. Ah, Alter, hab mich jetzt geschrickt. Manuel, lock noch a wenig oba. Wo is er denn? Ja, weil ich ihn aa net seh. Deswegen sag ich ja, lock noch a wenig oba. Ah, du kannst mich noschlecken. Sonst kriegen wir am Sack. Wo is er denn, die Sau? Ja, ja, dei Mama. Wo is er denn? Mal sehen. Wo? Rechts? Ich seh na. Ja, net erwischt. Jawohl, Mann, du! Und meine Pfeile wiederum. Nimmst das du? Ich schlitz ihn erscht einmal auf, dass wir die restlichen Items sammeln können. Das haben wir gut gemacht, Mann, du. Stammesbogen, nimmst nur du? Das is a Riesenkröte. Ah, ich hab einen. Also, dann nimm ich. Ah ja, kein Platz. Ja, net. Dann tu ich mein normaler Bogen weg. Ja, die tauschen aus. Achso, hast du eh schon. Schwache Fackel tu ich weg, weil die bringst sowieso net. Die bringt dir nix. Weil's so weit regnet. Da is noch Obsidian-Knochenklinge. Ja, ja. Ich hab's mitgenommen. Aber ansonsten, glaub ich, war's das. 2346. Was is denn das Kotze-Symbol, was ich da hab? Lebensmittelvergiftung. Ah, so a Infektionszeichen. Ja. Schmutz. Ja, freilich, weil ich grad den anderen zerlegt hab. Genau. Mann, du? Ja? Wir haben uns die beste Zeit ausgesucht. Komm wieder zurück zum Lager, ich muss mich sowieso waschen und Folge müssen wir dann auch beenden. Und bin schon da. Okay. Ich muss mich jetzt erstmal einmal was trinken und dann mal noch waschen und dann noch schlafen und dann können wir loslegen. Was is jetzt da? Warte. Ich glaub, ich kann da gar nix tun. Hey, Mann, du! Ja? Sagen wir's so, der Weg war umsonst. Warum? Weil da nix is. Wie, weil? Ach so, weil wir nix mehr finden können, oder was? Da is nix mehr. Da geht's weder weiter noch Sonstiges. Das is jetzt ganz doof, ne? Ja, mei, das is Ansichtssach. Ich leg die Obsidian-Klinge. Ich kann die Obsidian-Klinge net ins Lager legen? Net? Na, ich wollt's jetzt eigentlich ablegen. Nee, da geht net. Knochenklinge? Aa net. Auf jeden Fall müssen wir das nächste Mal auf Expedition gehen. Yes, auf alle Fälle. Haben wir eh so viel Knochen? Für was brauchen wir denn mehr Knochenmeister? Ich glaub, da kannst du Rüstungen bauen. Ja, wir haben jetzt in der Kiste net mehr so viel Platz. Ich leg's einmal ein. Ja. Hast du noch Pfeile rausgekriegt? Ja. Weil ich hab nur noch zwei. Müssen wir noch machen, ich hab noch ein paar Federn. Oh nein, dabei is mir mei Schnecki verbrennt. Das is aber nix. Und ich hab schon spekuliert, ob ich's essen soll. Ah, das is verbrannt. Die is verbrannt, mein du. Zwei Honigwaben. Wo hast denn du noch eine Riesenkröte gefunden? Bei deinem Häuptling. Okay. Die, glaub ich, haben wir mit angeschossen. Die haben wir mit angeschossen. Kollateralschaden. So. Wir haben jetzt Sonnenaufgang und das heißt für uns, wir beenden jetzt die Folge. Dass wir in der nächsten Folge werden wir dann noch ein wenig auf Expedition gehen und suchen wir mal nach Mia, beziehungsweise nach einem Wurfhaken, da wir nach der Mia suchen können, whatever. Gut, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Ich wünsche euch was. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Angewaga, angewaga.